Das ist eine Hyundai i20. Die Kumpel bittet wegen, er hat keine Leistung und ein Geräusch so bei der Fahrerei. Wie gesagt, die Reifen da ist okay, keine fest, aber hier auch ist okay. Das bedeutet, hier haben wir irgendwie fest von dieser Seite. Das heißt, das ist die Scheibe und die Handbremse steht wie die Mercedes und BMW. Diese Seite ist fest. Okay, rechte Seite. Das heißt, ich bin fast sicher, die Handbremsseile ist alt, verrostet und macht fest. Okay. Aber wie gesagt, diese ganze Handbremse ist mit Scheibe, aber das ist wie System Mercedes und Benz und BMW. Am besten, wenn ganze diese Problem mit dieser Feststelle da, das Auto hat nicht so richtige Leistung, weil die Auto ist mit fest. So, erst einmal bestellen wir die Seile oder so, okay? Das gefällt mir nicht. Alte Seile, mag solche Theater. Erste Punkt, zweite Punkt und vielleicht von das kommt dieses Geräusch. Wo haben wir zusammengefahren? Wann gibst du Gas und sagt quiek und fertig. Hier, das ist dein Stoff. Hier nach vorne macht nicht so viel von hinten, aber da bisschen. Okay. Zakatalysator. Okay. So, gut. Wie gesagt, nächste Video jetzt gleich mache ich die Zündkerzen raus und die Luftfilter und zeige wieder Video, okay? Gut.